Mit minimalster Ausstattung möchten wir euch zeigen, wie man in der freien Natur, auch mit einfachsten Mitteln und etwas Vorbereitung, ein wunderbares Menü zubereiten kann. 2 Forellen, dazu gibt's Polenta und als Nachtisch süßen Grießbrei mit türkischem Kaffee. Dr. Outdoor. Willkommen zu meiner neuen Folge mit dem Titel Fish and Cook, wo mich meine Schwester, das Survival, zu einem kulinarischen Ausflug begleitet. Ich fange den Fisch und sie wird mit Beilagen diesen dann zubereiten. Dementsprechend hoch sind die Versagensängste. Naja, die Chancen stehen ja mal nicht schlecht. Zugegeben, im Forellenteich erfolgreich zu sein, ist natürlich wesentlich weniger Herausforderung als in einem natürlichen Gewässer. Doch immerhin war Winter und die besondere Herausforderung für mein Projekt war, die Fische nur mit einer Handangel, also einer normalen Nylonschnur mit einem einfachen Gummifisch zu fangen. Und hier gilt es, nur mit der Hand den Biss zu erkennen, dann den Anschlag zu setzen, sodass der Haken festsitzt und dann im Drill den Fisch wirklich nicht zu verlieren und landen zu können. Im Folgenden werde ich zeigen, wie man einen Fisch korrekt ausnimmt. Falls das jemand nicht sehen will, möge er bitte weiterspulen. Zuerst schlitze ich vom After beginnend mit einem möglichst flachen Schnitt den Bauchraum auf und entnehme die Innereien. Die Leber, Fischleber, sehr gut. Die Gallenblase muss man natürlich wegtun. Das sind die Innereien. Die kommen einfach zurück in den Teich. Ja. Da ist das Herz. Schmeißen wir auch in den Teich. Die Blase. Der Arm. So. Filetieren. Beim Filetieren setzt man zuerst einen gezielten Schnitt hinter den Kiemen und dann schneidet man flach das Rückgrat entlang, um sich dann den gesamten Rippenbogen hinunterzuarbeiten, um das Filet freizulegen. Mit der anderen Seite verfährt man dann genauso. Die Verarbeitung der zweiten Forelle zeige ich hier nicht, aber wir werden das Ergebnis dann später in der Pfanne sehen. Hier werden sogenannte Karbonaden geschnitten, das heißt der Kopf und der Schwanz werden einfach abgetrennt. Und der Rest des Fisches wird einfach in 3 gleich große Teile zerschnitten. nur einen Trick, der jetzt noch geht.
Mamas Delight. Ein ungebrauchtes Tampon gehört in jede gepflegte Herrenhandtasche. Auf Neudeutsch unter Bushcraftern auch einfach EDC genannt. Wenn wir jetzt endlich sowas wie ein Feuer haben, gibt es jetzt Essen. Hoffentlich bald, wenn die großen Scheiter angebracht sind. Knoblauchzehen habe ich mitgebracht. Dann haben wir da den lecker Fisch. Salz und mehr wird es im Fisch nicht werden. Wir haben 3 Carbonaden und 2 Filets. Also einem herrlichen Essen steht nichts mehr im Wege. Das ist Kräutersalz von zu Hause. Was wir hier noch haben zum Fisch. Das ist ein bisschen Speck. Und zu Hause schon vorbereitet. Polenta mit Salz und Gewürzen. Und das ist abgemessen. 1 Tasse Polenta. Liebe Schwester. 2 Tassen Wasser. Bitteschön. Yeah! Ja, Teamwork, sehr gut. Und eben am besten einfach das Heferl zum Abmessen nehmen, das ihr sowieso mit habt. Gut, wir brauchen kochendes Wasser. Das ist der nächste Schritt. Wie besprochen, 2 Tassen Wasser, 1 Tasse Polenta. Rein damit ins wirklich kochende Wasser. Und wir rühren. Und dann werden wir schauen, wahrscheinlich stellen wir es noch einmal kurz auf die Flamme. Ja, das machen wir jetzt. Nochmal aufkochen auf der Flamme. Es blubbert schon. Sehr gut. Das wird wunderbar. Jetzt haben wir es wieder runtergenommen. Ein Blatt gewürzt, das tun wir ein bisschen raus. Deckel zu und das zieht jetzt, bis der Fisch fertig ist, hoffentlich bald. Wir haben das Gitter mit und da drauf kommt jetzt unsere Fischpfanne. Ganz schlecht, das werden wir natürlich jetzt noch hinzufügen. Ich hoffe, das geht noch im Nachhinein. So, muss reichen. Fischleber. Damit uns die Röstaromen nicht verloren gehen, kommt da rein die Polenta. Ist ein klein richtig scharf geworden. So wollte ich das. Perfekt.
Schauen wir mal. Also, das kann nur gut werden. Also, der Fisch ist das Beste. Blödsinn. So, mir kommt vor, jetzt schalte ich aus, weil ich bin jetzt auch dran. Wir haben natürlich eine Nachspeise, auch zu Hause fertig gemischt. Und zwar habe ich da drinnen Grieß und Milchpulver. Und ich habe lange herumgerechnet beim Rezept und bin dann drauf gekommen, eigentlich ist es genauso viel Grieß, wie ich Milchpulver verwende. Also in diesem Fall 70 Gramm Grieß, 70 Gramm Milchpulver. Darauf kommen ein halber Liter Wasser. Weiters ist da drinnen natürlich Rosinen, Zimt, Zucker, Nüsse, weil Grieß alleine wäre langweilig. Und jetzt schauen wir, ob es was wird. Was zum Grießbrei nicht fehlen darf und zur Nachspeise. Kraftwürfel. Und die einfachste Variante, unsere Cesva. Die stelle ich jetzt dann einfach auf die Glut. Hoppala. So, das wird reichen. Zum türkischen Kaffee gehört Zucker. Die von uns vorbereitete Grießbrei-Mischung wird jetzt ins Wasser eingerührt und dann nochmal aufgekocht. Was genau in dieser Wundermischung drinsteckt, könnt ihr in unserem nächsten Video erfahren. Hier werden wir nicht nur den Grießbrei, sondern auch die Polenta-Mischung und andere Mischungen zeigen und gemeinsam vakuumieren und vorbereiten für unseren Rucksack für die nächste Tour. Also, Abo nicht vergessen. Der Grießbrei muss jetzt nur noch aufkochen und dann kann man ihn vom Feuer nehmen und einfach rasten lassen. Der türkische Kaffee ist fertig, wenn er zu blubbern und zu kochen beginnt. Nun kann er einfach abgegossen werden. Der Sud wird mitgegossen, sinkt dann in der Tasse ab. Es werden also vom Kaffee, wenn er dann kühler ist, nur die oberen 2/3 getrunken. Der Rest wird später einfach weggeschüttet. Der große Moment. Ja, so soll Grießbrei. Wunderbar. Dann noch aus. Und als Special haben wir natürlich noch die notwendige Schokobeigabe. Rühren wir unter, damit schmilzt. Und das Dr. Oetker Special Kaiserschmarrngewürz. Herrlich. Und ich darf als erstes kosten. Voll gut. Kaffee. Oh, super. Vielen Dank fürs Zusehen. Ich hoffe, ihr habt jetzt Lust, euch was Ähnliches auch zu kochen.
Und wir werden jedenfalls in der nächsten Folge zeigen, wie wir den Beilagenpolenta und den Grießbrei in Vakuumsäckchen frisch fertig gemixt mit Milchpulver vorbereitet haben.